Meine Praxiserfahrung, wie man Zähneknirschen in den Griff bekommen kann, ist wirklich entspannen lernen. Hier oben loslassen lernen. Und das muss wirklich ins Kleinhirn, das muss automatisiert werden. Und dieses Automatisieren, dass ich nicht bei jeder Gelegenheit den hier mache, sondern eben entspannt im Mund- und Kieferbereich bin, das kann man halt wirklich super mit unseren Teacher Motion lernen, weil man die immer wieder nebenbei in den Mund legen kann, zwischen die Zähne locker hält und dadurch in eine Distanz kommt, sodass das Kiefergelenk entspannt. Dadurch lerne ich diese Om-Haltung nebenbei, ohne dass ich mich anstrengen muss, und das verselbstständigt sich mit der Zeit, so dass es auch nachts stattfindet. Und dann höre ich auf mit Zähneknirschen.